Aber ach und weh und oh, der böse Kaptein hat droht. Gäf to, du hast ein Zaubermüll, bring de her. Ich fühl gräsig grot Appetit ob Horn. Ach, was schall der Junge nu tun? Da denkt sich, nicht de Müll kriegt he Horn und Ries, servier ich ihm als Spieß. Aber diese böse Kerl sich damit nicht begnügen will. Den Müll hast du mir geben, anders kannst du wat beleben. Der Junge ist trurig, doch er bringt sin Schatz. Der Captain verlangt, nur man ruht mit diesem Satz, dat seh auch malt, wat ich mir wünsch. Er lustert mit spitze Ohren dazustern. Müll, Müll, morg liegt's hier bei mi, wat ich mir wünsch, dat sech ich die. Da kommandiert der böse Mann dat Kind, scher die weg, Swind. Dat Buch heißt die Zaubermühle oder die Tövermühlen, je nachdem in welche Sprache sie das sehen. Und der ist das Plattdeutsch-Buch von dem Jahr 2010 worden. Die Zaubermühlen ist erstmal, wenn man die so ankickt, ein Kinderbuch in zwei Sprachen, Hochdeutsch und Plattdeutsch oder Hochdeutsch und Husumer Platt oder Hochdeutsch und Ömrang. Aber wenn man die so ein bisschen mehr ankickt und da so ein bisschen entschmüssen hat, ist die auch was für Obwusenlü. Das sind mal Bilder in und wenn ein kein Platt versteht, kann er zumindest das Hochdeutsche lesen. Und so freien aber das Buch und die Bilder. Das vertellt von einem Zaubermüll, der ein Jung in der Hand kriegt und was ein Zaubermüll der Jung helfen kann und was er aber auch anrichten kann, wenn er in falsche Hände gelangt. Das ist ein hellen alten Merken, das geht darum, warum die Nordsee in diesem Fall sollte ist. Weil nämlich die Zaubermühlen darin fallen, da irgendwann und mault und mault und mault und immer noch mault und deswegen geht mit der Sold immer wieder. Das ist auch gedacht für Kinder, die Tuhus Plattdeutsch schnacken. Die können sich dann auch Weller finden in der Geschichte, wenn sie auch eine plattdeutsche Geschichte vorlässt kriegen vielleicht. Aber auch vielleicht für hochdeutsche Kinder in den Kindergarten, die an Plattdeutsch ranführt waren. Und das Besondere ist natürlich, dass der zweisprachig ist, also immer Hochdeutsch und ein Sort Plattdeutsch. Einmal Ostfrieske Platt und Husumer Platt und Ömrang. Das ist das Allerbesonderste. Man kann also die Verse in Hochdeutsch lesen und dann in Plattdeutsch. So ungefähr stimmt das overein. Das liegt daran, dass die Verlegerin einfach Leute kennengelernt hat aus diesen Gegenden. Sie ist ja sowieso mit der anderen Bürger auch unterwegs in diese Gegend und hat dann Leute kennengelernt und die hat sie sich gräben und das dann verwirklicht. Also ich denke, das Ömrang ist einfach ein Liebhabersorg. Da muss jemand also wirklich heel enthusiastisch sein, um das versucht zu übersetzen. Denn ich denke nicht, dass das so viel Gifte das lesen können. Ich habe da reingeguckt, gut, und ein paar Worte kann ich lesen und verstehen, aber die meisten eben nicht. Ostfrieske Platt wird noch relativ viel Brot und auch schreiben. Also von da, wo ich arbeite, da bemühen wir uns auch, dass wir eine einheitliche Rechtschreibweise haben. Es gibt Regeln, auch für Grammatik. Naja, und Plattdeutsch allgemein gibt es hier in MacPom, in Schleswig-Holstein, Niedersachsen. Also da soll das wohl Publikum vergeben, denke ich mir. Ja, ich habe mich natürlich richtig gefreut, ne? Da das so gut ankommt, das Buch. Wäre auch natürlich überrascht, weil ich noch nie mitgemacht habe bei dem Buch und da das dann gleich so inschleit. Das finde ich schön. Also erstmal, meine Reaktion hat mich natürlich gefreut. Und wir ein bisschen stolz, obwohl ich habe das hier bloß übersetzt. Ich denke mir, an die andere Kante ist das wirklich von der Grafik her ansprechend für Obwursenlü und für Kinder. Ist nur von Farben her, aber nicht zu kackelig. Und ist natürlich zweisprachig, was auch hier wichtig ist. Der Verlag hat sich vorgenommen, hochwertige Bilderbücher, Kinderbücher zu bringen, die auch nicht bloß einmal vorlässt waren und dann vielleicht, weil er in Regal verschwinden, sondern so ansprechend sind, dass man die auch immer gern in der Hand nehmen mag. Und dann speziell für bestimmte Gegenden, also für Lütsche-Regionen Bürger zu bringen, die in der Gegend, die in besondere Bezug zu der Gegend auch haben. Das ist Mo hier, ich bin das erste Mal hier, das ist klasse in Hamburg. Ich habe mir das allerdings ein bisschen größer gewünscht. Dass da ein bisschen mehr, größer Rühmte vielleicht und ein bisschen mehr Publikum. Vielleicht auch ein paar jüngere Lü. Ich weiß nicht, wo man das machen kann, von Konzept her, aber das wäre klasse.
Na, ich habe jetzt einen anderen Frau kennengelernt, der auch ein plattdeutsche Burgrut bräuchte hat mit plattdeutsch-Hochdeutsch-Mischung, beziehungsweise ein Hörspiel bräuchte hat. Und das will ich mir auch unbedingt noch mal anhören, reinhören in der CD, die sie da vorstellt. Ja, also ich finde das schön hier zu sehen, wo so viel Plattdeutsch schnackt wird. Und die Stimmung ist ganz offen, locker, alle Menschen sind hier an Platt interessiert. Das gefällt mir gut.